Rohe Eier am Lagerfeuer. Ich bin gespannt, was das wird. Ja, die Machen das nachher schon. Das war der Glühwein. Das war die Erde. Das Eier. Gehen wir nochmal. Oh, ich glaube, da unten ruft jemand. Das ist so ein geiler Ausblick. Das ist so ein geiler Ausblick. Ich liebe es. Prost. Prost, Gemeinde, der Pfarrer säuft. Prost. Was kann er, nichts kann er. Das kann er richtig gut. Hallo, ich bin's. Mittlerweile ist der Gümpel auch mit da. Alter, das ist total kaputt. Und mit Bier in der Pfote. Schalawab, Trappab, auch Jona. Prost. Prost, wird mal kissen. Hihi. Immer zu muss aufstehen. Selber schuld bis Käfer. Nicht ja, ich Werner, ja, ich Gümpel. Wie kriegen wir das auf? Das kriege ich nie mit dem Feuerstand auf. Hä? Ich denke, es geht. Ja, nicht so lieb. Ja, du willst erstmal was drauf machen halt. Bisschen spähen. Ich weiß jetzt nicht, wo da jetzt das Problem ist. Und genau so ist passiert. Platzloch gleich. Mitten in der Nacht. Saugeil. Also ich kann jedem nur empfehlen, wenn man nachts im Flachkörper in Ich hab eine Idee. macht. Aber nicht so im Sommer oder so, was? Das war warm und für die Pfoten. Aber da, ich merke schon, soll ich erst mit Butter rein. Genau. Die lebt sogar noch. Guck mal, Dümbelsen, was ich nicht hab. Zack. Ich habe eine Gabel noch dabei. Und den? Aber die ist gesund im Rucksack. Ja, wir machen Aufsteaks. Jetzt, wo wir so eine schöne Pfanne haben. Na, aber nicht mit der Butter. Ich will mit Knoblauchbutter. Ein Brett hast du nicht mit drauf genommen. Nee, das bringe ich jetzt mit, wenn ich sowieso runter muss. Das können wir dann so not auch noch beschüren. Das stimmt. Das wird Spaß. Das Ding will ein bisschen besser passen. Ich habe eine Gabel machen. Zum ersten Mal rohe Eier am Lagerfeuer. Ich bin gespannt, was das wird. Das glaube ich nicht. Kenne ich nicht. Ich probiere es aus. Ich kann es hier zwischendrin mal drehen. Wie bei Micha. Wo in Deich war, zum Schwimmen. Wann ist denn das? Kolten? Ja. Wann?
17,30. Jetzt haben wir's. Ja, was will man da falsch machen, wenn er in den Garten war? Einfach ein Stück weiter, ne? 52, also in 40. Ja, ein Stück weiter hoch, genau. Das gibt Sinn. Vielleicht gehe ich mal mit so, war nur weil ich Glühwein trinken will. Mit Schuss. Ja, kannst du machen. Mit Schuss gleich. Oh, das ist auch noch mehr Das Blödsinn. Blöde ist halt, der Robert kommt, 17:30. Das ist ja jedes Wochenende. Wir machen das auch schon. Wo war das? Oh, das war die Das war der Glühwein. Das war die R. War das die Eier? Das war der. Oh, die Eier explodiert. Geil. Aua. Man riecht sogar, man riecht sogar. Ich habe gestern bei YouTube eine schöne Doku gesehen über Bud Spencer und Terence Hill. Ich könnte mich jetzt gerade selbst hassen, dass meine Kopflampe in Rudersack ist. Ich hole meine Kupplung nicht weg. Ich habe meine dabei. Weil es ist komplett grau. Was ist grau? Ich hab noch einen Schuh. Ich verbrenne mir doch mit meinem Schuh. Nein, nein. Nicht, aber noch. Hat er keinen Lieferdienst oder was? Schön wär's. Jetzt ist Medium, geil. Schön wär's. Hast du eine Kopflampe? Nein. Ich habe im Rucksack irgendwo noch eine. Aber habe ich im Rucksack Meine Kopflampe, ja, ich habe eine Heiß. Kopflampe, die in ist der aber zweiten Etage.